Die Angst der Politiker. Politiker haben Angst. Angst vor dem Wähler. Er ist doch ein wahrer Politikerquäler. Sie quälen sich nämlich bei dem Gedanken, wir Wähler, wir wiesen sie in die Schranken. Wenn sie ausnahmsweise was Richtiges täten, dann würden wir sie trennen von ihren Diäten, indem wir ihnen eine Quittung schrieben und sie so aus den Parlamenten vertrieben. Ihre Sorge gilt der Dummheit der Masse, so zäh und träge wie trockene Melasse. Sie glauben, wenn der Egoismus siegt, die Allgemeinheit diese zu spüren kriegt. Daher die Angst bei allen Reformen. Das Wahlverhalten folgt verlässlichen Normen. Da Wähler in der Regel jede Einsicht verweigern und mit falschen Kreuzen das Chaos nur steigern. Deshalb auch die Wahl der kleinen Schritte. Man trifft sich gefahrlos genau in der Mitte, so bleibt man verlässlich in der Regierung drin und Hoffnung und Vorsätze schwinden dahin. Der Wähler als Demokratie souverän kann das Allgemeinwohl gar nicht sehen, denn er hält an seiner Ich-Sucht fest, was die Politiker krank werden lässt. Auch der Wähler ist nicht wirklich gesund. Er leidet verstärkt an Vertrauensschwund und mir wird immer ganz schlecht, wenn ich denke, die Politiker haben recht.